Ich glaube, es wird so eine Art Battle Pass auch in GTA 6 geben. Es ist nun mal so. Bruder, das ist schon ein bisschen ein komischer Nagel, muss ich dir sagen. Der hat einfach Holznägel, Digga. Das tut mir ein bisschen leid, das zu sagen, Chat, aber ich glaube, GTA 6 wird ein bisschen pay to win. Das ist es. Das ist es, Chat. Jay ist einfach Gronk geworden. Ganz kurz, ja. Boah, bei Nacht sieht es unglaublich aus. Die Farben, also ich weiß nicht, wie die das hinbekommen haben, aber die Farben sind ultra geil hinbekommen. Ich weiß nicht. Ich war auf Arbeit, bisschen was erledigt, Digga. Und dann bekomme ich die ganze Zeit Benachrichtigungen von euch, dass so was Krasses passiert ist, Digga. Es hat so angefangen mit, ey, ich mache ein bisschen Content, ich mache ein bisschen YouTube, bis hin, dass es jetzt irgendwann so ein emotionales Ding wurde. Wisst ihr, was ich meine? Jetzt vor kurzem hat es auch gekracht, YouTube-technisch, 2 Strikes kassiert. Und in diesen schweren Tagen merkt man einfach, Digga, wie krass die Community eigentlich an seiner Seite ist. So, weißt du, was ich meine? Dass ihr am Start seid. Digga, das ist so unglaublich, ne? Ich bin auf jeden Fall noch nicht auf der Website gewesen, weil ich hatte keinen Empfang. 63 Screenshots, hol die Tücher. Es ist echt so emotional, Chat. Boah, Junge, Digga, ich könnte heulen, ne? Digga, ich will aber nicht weinen. Ich bin 34 Jahre alt, Bro. Ich will aber weinen. Bro, keiner checkt, dass es für mich ein emotionales Ding ist, ja? Alle sehen nur so den YouTuber dahinter. Aber Bro, ich bin mit GTA aufgewachsen mein Leben lang. Wenn ich an GTA 6 denke, an den Release, habe ich direkt so erinnere ich mich an meine Oma, wie ich bei meiner Oma gezockt habe, die damals noch gelebt hat. Bro, diese ganzen Erinnerungen, weißt du, was ich meine? Das flasht mich. Ich war 11, als ich GTA San Andreas zum Release gezockt habe. So, wir gehen jetzt auf die Rockstar Games Seite. Genau, hallo YouTube. Das ist es, ja. Also, vorbestellen am 25. Juni. PS5, Xbox Series XS. Da hat sich nichts verändert. Ich scrolle runter. Oh, shit, Digga. Oh, shit, Alter. Boah, Junge. Boah, Junge! Digga, warte mal, guck dir mal diese Wellen hier an. Boah, Junge! Diese Waffe, Junge, was ist das? Was ist das für eine Waffe, Bruder? Wie sehen die aus? Bruder, der hat einfach Pistolensniper mit 2 Gläser oder was? Was ist das, Digga? Der hat so Pistole mit Laser und... Hä? Ich habe noch nie so eine Waffe gesehen, Bro. Das ist sogar ein Revolver, ne? Digga, das sieht heftig aus. Boah, Junge, Alter. Schau mal, kann es sein, dass er da einen Bauch hat? Bro, der ist Dickerchen, ja? Dem schmeckt gut. Mamas Essen schmeckt gut dem. Schau mal, der hat hier Bäuchlein, Bro. Der ist ein bisschen fett hier, ne? So ein bisschen Gewicht hat er. Der ist ein bisschen Tro hier. Fett, aber gute Arme. Tro. Liebe geht raus an dich, Bruder. Wir machen immer so Scherzle, weißt du, was ich meine? Tro, wenn du was sagst dagegen, ja? Wenn du das sehen solltest. Pass auf, sonst leak ich Privatchat. Sie sieht ultra fresh aus, Bro. Sie sieht wirklich fresh aus. Ne? Also die haben endlich hinbekommen, Weibchen nicht so ausschaut wie Thailand-Urlaub. Wer versteht, der versteht. Versteht ihr, was ich meine? Man könnte bei GTA Online-Charakteren meinen, da ist Yarak zwischen den Schenkeln. Bei Jason muss ich sagen, Bruder, da hat sich mal wieder Rockstar Games von mir inspirieren lassen, würde ich mal sagen, ne? Digga, da sieht man ja, dass nicht nur Dex eine Inspiration ist, sondern natürlich auch die Frisur von Über, ne? Das ist es, Chat, das ist es. Langsam. Rockstar Games, meldet euch doch einfach, ja? Schuhe von, sagt mir die Marke, das ist aber Nike oder Puma ist es gefälscht mäßig. Waffe ist auf jeden Fall fresh. Ich finde sie ein bisschen übertrieben, Bro. Ich mag eher so realistische Waffen, aber gut. Tattoos sind shit, ja. Also jeder kann sich tätowieren, wie er will. Der kann auch Arschgeweih machen. Aber mir gefallen die Tattoos persönlich nicht. Aber die Armhaare sind deep, Alter. Schau mal, die Armhaare. Richtig detailliert, Alter. Die Kette auch. Ich glaube, Iced Out, oder? Das ist Justin. Haben wir hier Justin im Chat? J in den Chat, wo ist Justin? Kann man das sehen, Digga? Ultimate Edition, eine exklusive Sammlung an Items, die sich durch alle Aspekte von Jason und Lucia ziehen. Okay, mehr erfahren? Das ist Endlevel-Grafik. Boah, das ist ja absolut Cinema. Ich verstehe schon die Kritik von dem einen oder anderen, der sagt, Digga, das sieht ein bisschen nach Plastik aus. Sein Hemd vor allem, du musst aber vorstellen, das ist Seide. Checkt ihr, Seite ist nun mal so glänzend und sieht ein bisschen nach Lego-Figur aus. Lucia auch voll die Details im Gesicht. Hinten sind fast draußen. Bruder, das ist echt so, ne? Bruder, das ist gefährlich. Was ist, wenn ich genau hier reinschieße? Geht der Knoten dann auf oder wie sind die Animationen bei GTA 6? Das ist die Frage, die uns beschäftigt, ne? Ultimate Edition. Willkommen in Leonida, dem Bundesstaat, in dem alles möglich ist. Nutzt
Nutze alles, was diese riesige Welt zu bieten hat mit der Grand Theft Auto 6 Ultimate Edition, einer exklusiven Sammlung an Premium-Fahrzeugen, Waffen, Bekleidung und Action an jeder Ecke. Die Boni der Ultimative Edition ziehen sich durch alle Aspekte von Jason Lucias Story und mit jedem Kapitel werden neue Items enthüllt. Das gibt's alles, wenn man sich kauft, oder was? Das ist Ultimate Edition, alles, was jetzt kommt, oder was? Fahrzeug, Groti, Jetta, 95. Der 95er Groti Jetta war Mitte der 90er Grotis bekanntester Sportwagen und eine Ode an den Short Drive mit einem minimalistischen, retro-futuristischen Design und perfekt geeignet, um zu später Stunde im Rampenlicht ein Zeichen zu setzen. Boah, aber geile Auto, Alter. Schau mal, diese Dinge, Alter. Diese Parkgarage im Hintergrund. Digga, da geht mir einer ab, wenn ich diese Scheiben hier sehe, du. Boah, schau mal, wie schön das glänzt, Bro. Das sieht schon fast zu schön aus. Boah, Junge. Das ist es, oder was? Boah, schau mal diese Details an. Boah, der Hintergrund. Da. Schau dir das an, der Hintergrund, wie schön diese Sonne fällt, ja. Boah, wie der Schatten sich an dem Boden verteilt. Schau mal. Hier schön entlang und dann... Hier löst er sich auf wegen dem Boden, wegen der Ebene. Das ist schön. Wer sitzt im Auto? Ich sehe es, Jason. Jason ist in der Car und der hat einen Pornobalken, Bruder. Der hat hier so Bärtchen, weißt du, was ich meine? CJ, ja, wahrscheinlich, Digga. Das ist CJ, ja? Hier die ganzen Details, man sieht jedes einzelne Katzenauge, nennt man das, ja? Das ist schön. Okay, von innen sieht es so aus. Mich würde jetzt interessieren, welches Jahr war das nochmal, Chat? Ist es ein Testarossa? Warte. Ich kenne mich gar nicht mit Ferrari aus. Das ist so mit Klapplicht. Doch, das ist das Modell. Ja, man, hast recht. Das ist das hier, ne? Könnte sein, könnte hinhauen. So schaut es von innen aus, Chat. Weil ich wollte ein bisschen sagen, Digga, da haben die aber die Details schon runtergeschraubt. Aber wenn du so anguckst, es sieht im echten Fahrzeug auch so aus. Aber hier erkennen wir auf jeden Fall, das sind ganz, ganz viele Kratzer, Fingerabdrücke, Gebrauchsspuren auf jeden Fall, ja. Alles ausgeprägt, die Box. Ja, wir haben innen eine Uhr, die zeigt gerade auf. Wenn man so den Tag anguckt, ist es nicht 10 Uhr Mittag, eher 10 Uhr abends. Das haut sogar hin. Ich denke, die Uhr wird wirklich dynamisch sein im Fahrzeug. Jetzt stellt sich natürlich die Frage, ist es jetzt so VR-tauglich wie damals in den Leaks, wo man Spiegel verstellen konnte und so weiter und so fort? Weil wenn die das beibehalten haben, dann wird auf jeden Fall VR definitiv kommen. Diese Spiegelung hier, das sieht übelst geil aus. Das, was innen ist, wird einfach an der Scheibe gespiegelt, ja? Digga, das ist es. Ey, du bist es einfach, du. Ich sag's dir immer wieder, du. Chat, geil? Alle mal ein fettes 8 in den Chat für 80. Schau dir das an, ja? Diese Tropfen, Bro. Diese Tropfen, da. Boah, wie wird das sich verhalten, wenn wir Gas geben, so von 0 auf 100? Brumm, Alter, wie wird das ausschauen, wenn wir R3 drücken und nach hinten gucken, wenn wir Vollgas geben, wie die Tropfen wegfliegen vom Auto? Boah, Junge, ist es geil. Ziegenbärt, ja? Nee, das ist Osterhasenbärt. Hä, das ist Haseziege. Und hier sehen wir wieder Goloba, oder heißt es? Galoba. Good State. Good Time State. Was heißt Goloba? Ist es eine Stadt oder was? Orangen stehen ja für Florida. Auch hier die ganzen Details, schau mal. Wollen wir mal ranzoomen. Schön, Alter. Ich hoffe, das ist so... Boah, das ist sogar 3D-Textur, man sieht es. Wenn du so ein bisschen links und rechts guckst, wird es einen kleinen Schatten werfen. Diese Waffe, Digga, ich bin dir ehrlich, ich hasse diese Waffe. Bruder, ich will nichts falsch sagen, aber ich hasse diese Schnickschnack-Waffen. Bruder, was ist das? Bro, was ist das? Jetzt sei mal ehrlich. Bitte geh nicht in diese Richtung, nicht weiter, noch nicht. Mach das nach 10 Jahren, Bruder, aber bitte. Geh nicht jetzt schon in diese Richtung, dass du mit Revolver Sniper bist. Revolver Hawk und Little Morgan. Dieser durchschlagskräftige Revolver mit klassischen Vice City-Verzierungen in Version für sie und ihn stammt aus dem Vecchetti-Anwesen und verfügt über geätzte Palmenverzierungen am Griff, eingravierte Details und ein Hochleistungs-Zielfernrohr. Vecchetti-Anwesen! Digga, wir werden Easter Eggs zu Vecchetti haben! Tommy Vecchetti, Digga, die Hauptfigur aus GTA Vice City! Das ist es! Wir werden Details über Tommy wahrscheinlich haben, eingraviert auf dieser Waffe. Schau dir das an. Junge, was ist das denn bitte? Oder seine Nägel, Digga, was ist da? Hat er
Nagel-Aids oder was, Digga? Was ist denn da los, Alter? Was? Bruder, das ist schon ein bisschen komischer Nagel, muss ich dir sagen. Der hat einfach Holznägel, Digga. Diese Waffe hat sehr viele Details, muss ich ehrlich sagen. Und da Jason auch mit derselben Brille, wie wir in Trailer Nummer 2 auf dem Dach gesehen haben. Also die Details der Waffe sind schon episch. Da kann man nicht meckern, doch. 31.10.05. Also in der Vergangenheit kommt irgendwas. Mondtheorie der Vergangenheit. Jason ist ein Redneck. Digga, wisst ihr, was diese Hände zeigen? Dass der Bre auf jeden Fall sehr viel raucht. Das hatte mein Alkio-Onkel immer. Der hatte auch so gelbe Finger, weil er so viel geraucht hat. Oder er ist Handwerker, so wie ich, Digga. Ich habe auch öfters mal gelbe Hände, wenn ich im Dreck gewühlt habe in der Arbeit. Oder ist es der Squirt-Move von ihm, wenn er Lucia beflügelt? Das ist der Squirt-Griff, weißt du, was ich meine? Schon weggeätzt, weil den langweilig ist, doch in dieser Veggetti-Villa, doch. Ich sag's dir ehrlich, doch. Aber wir sehen hier auf jeden Fall eine Bombe. Es muss eine Bombe sein. Handle with Case. Explosiv. Ja, Mann, das ist eine Bombe. Das ist einfach eine Bombe in Geldscheinen. Da soll doch jemand hops genommen werden. Checkt hier? Da macht man so einen Deal. Jetzt stellt euch vor, wir machen erste Mission. Alle machen hihi haha. Wir haben jetzt, Veggetti, yay, Veggetti ist wieder in der Haus. Ja, cool, Mann. Voll cool, Alter. Und dann machen wir die erste Mission, dass er direkt explodiert, Bro. Wie würdet ihr das feiern? 1 von 10? Wir sehen auch hier ein Taschenmesser, ein Klappmesser, ja. 31.10.06, okay, hier sehe ich keinen Code. 29.10.02. Stronghold Domination, Revolver, bla bla bla, okay. Personalisierte Varianten, personalisierte Handfeuerwaffen mit detaillierten Gravuren auf Jasons Pistole, Girardi AS9 und Lucias Pistole Close K17. Oh, das sieht geil aus. Jason Duval und das ist Lucias Waffe, okay. Er hat sich seinen Namen eingraviert oder mit Edding geschrieben oder was das ist. Aber diese Details sind auch hier herrlich, ne? Mitten am Pool, da liegt Kohle, Personal, Hotels, Vice City, krass, eine Check-In-Karte, ja, und Geldbündel. Hier auch die ganzen Details. Digga, das sieht schon heftig aus, diese kleine Abnutzungsfläche, seht ihr das, die ganzen kleinen Kratzer? Jason Duval, da steht es. Also man sieht auf jeden Fall, Lucia ist sehr verknallt in Jason, ich glaube. Schau mal, die hat überall so Schnickschnack. Ihre Kette, Armkette, entweder bedeutet das Handschellen oder unendlich Zeichen für Liebe. 2 Herzen durchbohrt. Ich glaube, die liebt Jason über alles, Bro. Die nutzt ihn nur aus. Denkst du, die ist so Psychotante, Bro? Schau, Miroslav Klose sogar, Digga. Miroslav Klose ist auch in GTA 6, Bruder. Suas Ponte. Das interessiert mich jetzt, was es zu bedeuten hat. Das könnte ein Hinweis auf irgendwas sein. Lateinische Phase, die von sich aus, im eigenen Antrieb oder freiwillig. Im Militär, das ist gut, im Militär. In der militärischen Welt, insbesondere beim 75. Ranger Regiment der US Army, ist Suas Ponte das offizielle Motto. Es symbolisiert, dass die Soldaten aus eigenem Antrieb heraus handeln, eigene Initiative zeigen und bereit sind, Aufgaben ohne Zögern zu erfüllen. Boah! Wisst ihr, was das bedeutet? Jason ist ein eiskalter Motherfucker. Skrupellos. Es macht ihn nichts aus, Befehle zu erfüllen. Es macht ihn nichts aus, wenn man sagt, schieß jetzt. Er schießt. Jason ist eine Maschine, Bro. Eine Tötungsmaschine. 75. Regime. Das ist die Einheit von Jason höchstwahrscheinlich. Da hat der Marco Media mal wieder recht gehabt. Junge, das ist die Einheit von Jason gewesen. Oh, Digga. In den Chat. Adlerauge, wir haben die Tattoos von Jason. Montemann, yes. Geil. Okay, jetzt wissen wir auch, wo er herkommt. Okay, da haben wir eine Kerze. Es ist wirklich symbolisch, irgendwas soll es darstellen. Eine Kerze steht für Romantik, eine Kerze steht aber auch für Entspannung. Oha, oh Mann, ey, hör auf. Harmonische Liebe zwischen Jason und Duval. Beide haben harte Geschosse, doch es gibt nur eine Kugel. Und diese Kugel muss einer von den beiden nutzen. Es geht um Geld. Es geht um Reisen. Es geht um Lifestyle und den Ort. Das ist es doch einfach. Chat, das ist die Bedeutung. Es liegt nur eine Kugel da. Warum liegt die Kugel da? Wer schießt zuerst? Wer nimmt diese Kugel? Schießt Jason oder Lucia? Beide sind solche Waffennarren, dass sie sogar spezialisierte Waffen auf sich haben. Die haben beide eine Lieblingswaffe. Warum liegst du jetzt das Ende? Digga, sorry, ja.
Wollte ich nicht. Komm, wir müssen jetzt weitermachen, ja? Looks. Vice City, egal ob am Pool oder anderswo, Jason und Lucia können mit exklusiven Outfits, Tattoos und mehr immer passende Kleidung bekleidet sein. Mich interessiert nur, ob Jason und Lucia Tanga... Oh, moin, Digga, das ist Gute. Der hat einfach... Was ist das für eine Uhr, Alter? Auf jeden Fall eine Killer-Uhr an. Ich glaube, das ist eine Plastikuhr, ne? Schauen wir mal ihre Nägel an. Die hat auch ein Handtattoo. Digga, Chat, seid mal ehrlich, Skala von 1 bis 10. Wie geil findet ihr farbige Tattoos? Das ist nur reine Geschmackssache. Bitte fühlt euch nicht angegriffen. Aber ich finde farbige Tattoos irgendwie... Ich finde es nicht gut, Digga. Die sieht aus wie Kneipen-Gabi. Bruder, die sieht aus, als würde sie sich bumsen lassen auf Deckel. Weißt du, was ich meine? Sorry auch für die Ausdrucksweise, Chat. Generell, Tattoos sind nicht meins. Ich werde mich bald tätowieren, Chat. Ich sag euch nicht, was ich tätowieren werde, aber ich glaube, das werden die meisten feiern. So, achten wir mal auf die Details. Man muss sagen, sein Gesicht ist sehr, sehr downgegradet auf die Entfernung. Sorry, wenn ich jetzt keine professionelle Programmiersprache habe, aber ich denke mal, wenn man das anguckt, erkennt man schon, ne? Diese Details vom Bart sind nicht so stark vorhanden und die Haare sehen so aus wie so ein NPC bei Red Dead Redemption 2, wenn er ein bisschen auf Entfernung ist. Checkt ihr? Aber so vom Weiten her sieht es geil aus. Und ich denke mal, das ist nur beim Foto, kann man so ein bisschen meckern. Aber wenn man das spielt und das in Bewegung ist, sieht es eine ganz andere Welt. Ey, sieht schon aus wie Arthur. Ja, genau. Die Gesichtszüge sind sehr, sehr stark von Red Dead Redemption 2 übernommen. Auch bei ihr, ne? Auch bei ihr. Die sieht aus wie diese Mary oder wie die hieß. Das sieht aus, als wäre es behaarter Werwolf, Alter. Man denkt, das ist kein Tattoo. Man denkt, das sind seine Haare, Digga. Also die Gesichtszüge sind schon sehr, sehr stark von Red Dead Redemption 2 übernommen worden. Nicht mal inspiriert, sondern einfach mal übernommen worden. Was sehen wir sonst im Hintergrund? Ein Wasserfall. Oh, da bin ich auch auf jeden Fall auf die Animationen gespannt. Wie wird es ausschauen? Eine dauerhafte Animation sein, dass es so 2D-Texturmäßig ist. Checkt ihr? Also, dass es hier so 3D ist und alles, was so ein bisschen außerhalb von diesem Wasser ist, dass es so ein bisschen 2D ist. Ich hoffe, es ist komplett 3D und mich würde auch interessieren, was passiert, wenn ich mich hinlege auf dieses Ding. Checkt ihr? Ob die Animation dann so macht, dass du so in der Luft liegst, weil das Wasser dich hochdrückt. Oder ob es komplett fail ist, dass es durch den Fuß geht. Draufsetzen, Bruder. Einfach kurz Darmreinigung machen, du. Das ist es, AD. Das machen wir. Wir treffen uns. Das ist mein Call. Lasst uns für die Zukunft das Ganze visionieren, okay, Chat? Seid ihr bereit? Heute ist die Vorbestellung zu GTA 6 um Mitternacht. Dieser Moment kommt, auf den wir so lange gewartet haben. Und jetzt haltet euch fest, wir werden eines Tages in diesem Spiel rumlaufen. Wir werden eines Tages diese Bank umschmeißen. Wir werden eines Tages zusammen uns auf dieser Map treffen. Und die Manifestierung heute lautet, wir Bries werden uns versammeln an diesem Ort und werden alle miteinander einen dieser aktiven Spritzer aussuchen, den wir im Hintergrund sehen, und mit der R3-Taste spammen. Wir werden uns draufsetzen und aufstehen. Draufsetzen und aufstehen. Das ist es. Der aktive Spritzer. Aha. Ui. Geile Jason. Okay, Jason macht einen auf, ich bin Topmodel, ich bin Instagram-Model, ich kaufe mir 35.000 indische Accounts, damit sie mir folgen. Und dann tue ich so Bilder hochladen und meine Likes deaktivieren, damit man nicht sieht, dass ich alle gekauft habe. Aber ich erhoffe mir, dass alle denken, dass ich jetzt reich und berühmt bin. Nachdem ich die Kleidung getragen habe, werde ich die mit Zalando zurückschicken und versuche nicht zu schwitzen. Das ist es, oder? Schöne Details, die Armhaare faszinieren mich immer wieder, ja? Hollale Waldfee, ja? Die Blüte am Ohrschloch richtig gut platziert, Alter, würde ich schon sagen. Die Rosette, die Rose auf der Rosette, ja? Sehr, sehr schön. 2 Strauß oder Pinguine oder was es ist, Digga. Wie heißen die? Flamingos, ja, und dann haben wir hier am Neck natürlich auch noch eine schöne Rose und hier sehen wir, müsste bei City sein. Bruder, das T-Shirt oder dieses Hemd sieht einfach KI generiert aus, ja? Bro, das sieht so aus, als hätte ich ChatGPT gesagt, ey ChatGPT, mach mir bitte so ein typisches Miami-Muster auf mein Hemd. Da sollen 2 Flamingos drauf sein, Blumen und so Holler soll unten stehen, am Ohrschloch auf der Rosette soll so eine Rose noch sein. Und man soll so ein bisschen Skyline um Boot und Meer sehen. Und dann ChatGPT hat gekocht mäßig. Dann hat er die Uhr an. Geil, was ist das für ein Hintergrund aber? Chat, habt ihr da eine Idee? Bayern oder Österreich? Ich bin Österreich. Ich bin Bayer.
bäuerischer Mann bin ich da. Aus Linz. Linz ist geil, da war ich letztens. In Linz, Digga, habe ich Strafzettel bekommen, weil ich in der Stadt geparkt habe, 5 Minuten. 70 Euro, danke Linz. Es hört sich ein bisschen komisch an, aber da haben wir ein bisschen Geschichte verfolgt von einem Mann mit Schnurrbart. Weißt du, was ich meine? Ich finde es einfach manchmal unglaublich, was auf unserer Welt so alles passiert ist. Und wie nah wir an manchen Dingen sind, die so die Welt verändert haben. Das finde ich faszinierend. So, checkt ihr? Der berühmte Maler. Ja, der Maler und Lackierer. So, hier, Sieht aus wie Rotlichtmilieu, du. Ich bin dir ehrlich, das ist Schwester Lucia, du. Ja, nicht Schwester Eva, sondern Schwester Lucia. Aber sexy, du. Muss ich schon sagen, du. Bro, das ist schon gefährliche Sache bei ihr, ne? Wir zoomen mal ein bisschen ran hier. Oh. PC-Release, Hot Coffee Mod wird das erste gemoddet safe. Jason wird genauso behandelt. Jason läuft auch mit Minirock. Digga, ich werde Jason so bestrafen, Bro. Wenn ich einmal Mission verkaufe, ich gehe Laden, kauf Tanga und Minirock mit Bikini, Digga, und lass ihn den ganzen Tag damit rumlaufen. Digga, ich lass ihn auf Flasche sitzen. Ich mach Jason nochmal und noch schlimmer. Auf jeden Fall soll es so ein bisschen Würfelpack darstellen, ne? Dreadlocks. Das ist so moderne Figur, Bro. So, Starterpack. Ich bin Rapperin und On-Defense-Model gleichzeitig. Checkt ihr? Aber krass, ne? Man sieht sogar, dass sie geschminkt ist. Weil schau mal, die hat so Pickel. Aber Pickel sind nicht rot, sondern Hautfarbe. Das bedeutet, die ist überschminkt. Da haben wir hier den Kollegen. Sexy Brie. So, hier der angelehnte Boss. Ne, das ist keine Iced-Out-Kette übrigens. Das ist einfach eine Silberkette. Die schwebt ein bisschen in der Luft, habe ich so den Anschein. Aber gut, vielleicht ist Jason so magnetisch, dass es so abprallt. Weißt du, was ich meine? Und Jason sieht schwul aus. Naja, schwul sein hat nichts mit Aussehen zu tun, ja. Weil es gibt im Knast manchmal Muskelklötze oder auch im echten Leben, Bro. Bei manchen würdest du nicht denken, dass die Gaylords sind. Ich brauche Arsch zum Frühstück mäßig. So richtig, weißt du, was ich meine? Das siehst du nicht an, Bro. Lieb, was du willst, aber das hat auf jeden Fall nichts mit Aussehen zu tun. Du kannst sagen, der sieht aus wie so schräger Vogel vielleicht. Oder du kannst sagen, er sieht aus metrosexuell so, dass er sich so kleidet, weißt du? Aber schwul hat nichts mit Aussehen zu tun. Sein Arm ist in der Luft, stimmt, hast recht. Naja, vielleicht ist es eine Animation, wo er sich gerade erst lehnen will. Ah ne, an der Scheibe, stimmt. Oh, gut aufgepasst. So, wir haben hier im Hintergrund ein bisschen Wasser. Wir sehen auf jeden Fall Raytracing. Wir machen jetzt Schnelldurchlauf, okay? Wir halten uns zu sehr auf, sonst werden wir niemals fertig, Chat. So tiefe Analysen kommen auch noch, aber erstmal den schnellen Durchlauf. Okay, let's go. So, weiter geht's. Da haben wir Lucia. Lucia auch irgendwo an derselben Location. Boah, Digga, das ist schon ein gefährliches Outfit, ja? Gehört es zu Jacke oder ist es ein Bikini drunter? Ne, das ist ein Bikini, ja? Sehr, sehr offenherzig, sage ich mal, ja. Brille sitzt. Sonst haben wir alles gesehen. Ja, die Schuhe haben wir auch schon gesehen. Stahl sieht auch wirklich wie Blech aus, mit verschiedensten Texturen. Sehr nice. Oh, Junge, das sieht geil aus. Fahrzeuge, Jason Standardfahrzeuge. Schaltet einen Gang runter und genießt die Sonne auf einer tarnfarbenen Dickler Enduro oder mit einem Crest-Kajak. Crest-Kajak, ja. Da war der einfach rumgeklettert. Das ist quasi die Gameplay-Grafik, Chat. Das ist fast schon die Perspektive, die wir in-game haben werden, wenn wir zocken. Fast schon. Was hat er in der Hand? Nichts. Okay, da ist die Tür, ganz normal, ja. Oh, das sieht aber für mich nicht aus wie eine 3D-Textur, aber gut. Lassen wir uns überraschen, vielleicht ist die Scheibe einfach nur extrem dreckig. Da haben wir das Fahrzeug, das Motorrad und Kajak. Sind wir da? Okay. Da hängt irgendwas. Sonst irgendwas auffällig? Nee, ne? Regenrinne ist kaputt. Meinst du die hier? Boah, da hinten kann man chillen, seht ihr das? Er hat die Leaks gefixt, das ist es. Ganz oben am Dach, das meinst du? Ich glaube wirklich, also meine Theorie ist, dass GTA 6 mit einem Sturm anfängt und er quasi nach dem Sturm das Haus repariert und dann bekommen wir ein Tutorial, wie man sein Haus reparieren kann. Tutorial, wie man vielleicht schwimmt oder so, man weiß nicht, vielleicht ist er am offenen Meer, wo das passiert, wir wissen es nicht. Und ist auf jeden Fall auch noch ein Raum, ne? Könnte eine kleine Werkstatt sein. Dann haben wir hier das Motorrad. Boah, schau mal, der Rost hier. Hier die Abnutzung, sehr, sehr geil. Okay, boah. Das sieht geil aus. Schau mal, dieses Wassereffekt. Nicht alle Bilder stellen die tatsächliche Ingame-Grafik dar. Einige wurden bearbeitet, damit es wie eine Zeichnung Artwork aussieht. Boah, ist es 100% bewiesen oder ist es deine Vermutung? Wir haben hier diesen Effekt, den wir auch aus Vice City kennen, dass die Kamera nass wird. Das hatten wir auch, wenn wir angeschossen werden oder wenn es geregnet hat. Vielleicht werden wir diesen Effekt wieder zurückbekommen, wie damals in GTA Vice City.
Crest eine Anlehnung auf Lester Crest. Vielleicht hat er in Vice City eine eigene Firma eröffnet und verkauft Kajaks. Vielleicht reitet er auch auf Yarax. Wir wissen nicht, was er genau macht, aber es könnte auf jeden Fall eine Anlehnung sein. Und wenn wir hier ein bisschen ranzoomen, sehen wir auch verschiedenste Kratzer und Abnutzungen, ja. Und er fährt gerade ans Meer. Und jetzt habe ich Adlerauge. Und ich weiß, welche Location das ist. Denn merkt euch das hier. Diese Stelle, also 1, dann diese Stühle, 2 und 3 das hier. 1, dieser Steg ist hier. 2, diese Stühle und 3, diese Insel. Es ist einfach hinterm Haus. Der Bree geht einfach hier rein, Bro. Das ist, glaube ich, da kannst du einfach einsteigen und losschwimmen. Das ist es, Bro. Boah, das ist so geil. Den Fuß soll ich angucken? Oh, nee, sag nicht, dass es Enttäuschung ist. Ja, kann man schlecht sagen, ne? Aber schau mal die Achselhaare, Digga. Da läuft was. Oder da läuft nichts, kein Schweiß auf jeden Fall. Ganado Retro Tuning verpasste Jason die Jahre gekommene Lowrider Pickup Vapid Ganado mit exklusiven Modifikationen, ein paar Muskeln und ein klassisches Styling. Boah, das Bild sieht geil aus, ne? Das hat so eine schöne Atmosphäre. Ich finde ein bisschen die Grafik, also ich muss mich noch dran gewöhnen, ein bisschen plastikhaft so, ne? Aber wir werden sehen. Wir werden sehen, wie das Ganze in-game aussieht. Fotos sind ein bisschen schwer immer zu beurteilen, weil die nicht in der Bewegung sind. Ich will das gerne in Bewegung sehen. Straßentextur, richtig, richtig heftig. Also wirklich, schaut, boah, mein Gott, Alter, sieht das geil aus. Jason auch der entspannte Hase. Scheibe sieht so sauber aus wie noch nie, Alter. Hier auch Reflexionen, erkennen wir alles an dem Fahrzeug. Und hier natürlich auch Raytracing, auch wenn es so ein bisschen verpixelt ausschaut, aber Raytracing ist vorhanden. Wir dürfen nicht vergessen, es ist wahrscheinlich noch nicht die fertige Version. Es sieht zwar ein bisschen alles so gesprayt aus, sage ich mal, aber wie gesagt, es ist noch nicht die finale Version. Aber da liegen sogar Gegenstände auf der Straße. Da ist irgendwas passiert anscheinend. Oh, das Wasser sieht einfach lecker aus. Schau mal, hier ist es so hell und dann wird es dunkel. Geil. Rideout Customs verwandle Serienfahrzeuge in wundervolle Kunstwerke mit detailreicher Innenausstattung, exquisiten Felgen und Donk-Stylings, nur geöffnet für Kunden mit dem Ultimate Edition. Oha, das ist schon... Oha, du kannst normale Fahrzeuge nur tunen, wenn du Ultimate Edition hast. Habe ich das richtig verstanden? Also beim besten Willen, bitte Rockstar Games, mach nicht Pay to Win mäßig, checkst du? Boah, das hört sich jetzt echt nicht gut an. Da steht nur geöffnet für Kunden mit Ultimate Edition. Ja, klar, 20 Euro mehr, das ist schon okay, aber dieser Gedanke kann sich ja in jedem Aspekt häufen, verstehst du? Mit Bonusteilen. Naja, da steht nur geöffnet, die Werkstatt ist nur geöffnet für Kunden mit Ultimate Edition. Ja, Digga, keine Ahnung, werden wir sehen. Ja, aber es hört sich halt so ein bisschen danach an, ob würde man große Vorteile bekommen. So, das ist das Fahrzeug, ja. Getuned. Riesenreifen kennen wir aus Trailer 2 Screenshots und Trailer 1 in der 27. Sekunde, wo so eine Art von Fahrzeug reinfährt. Nichts Neues, ja. Der Background, ich habe keine Ahnung, ob es da in der Werkstatt so eine Kulisse ist oder ob es vielleicht so einen Shootingplatz geben wird, wo du dein Auto hinstellst, um Fotos zu machen. Checkt ihr, was ich meine? Nur Donk-Tuning. Könnt ihr mir erklären, was Donk-Tuning ist? Weil ich bin jetzt nicht in der Tuning-Szene vertreten. Ach so, Donk-Tuning ist quasi das Gegenteil von Lowrider. Ah, du baust in die Höhe, ne? Dicke Reifen. Okay, checke. Ich kenne mich gar nicht mit Tuning aus, sorry, Chat. Danke für die Aufklärung, sehr, sehr süß. Also, ich weiß ja auch nicht alles, wisst ihr, was ich meine? Ich weiß bestimmt noch weniger als ihr. So, das ist das Fahrzeug von innen. Der hat ein Felgenlenkrad. Was ist das denn? Was ist das denn Cooles? Ach so! Digga! Ich habe gedacht, das ist auf dem Sitz platziert. Ich dachte, was ist das für eine Lampe, Bruder, auf dem Sitz? Leselampe oder was? Bro, jetzt check ich. Krass, Alter, das ist einfach auf der Scheibe ein Spiegel. Sehr geil. Ich dachte, das ist so Leselampe auf Sitz. Bruder, das ist es doch. Ja, du sitzt und kannst Buch lesen. Wisst ihr, was ich meine? Oh, okay. Whopper Gangnam Style. Der sieht ein bisschen aus, als würde er gleich Gangnam Style tanzen, der Brie. Der sieht aus wie dieser Sänger von Gangnam Style. Und ihr dürft euch freuen, Ultimate Edition kann X drücken beim Tuning. Die andere Version, die muss warten in Echtzeit, bis das Auto getuned ist. Das heißt, bis zu 48 Stunden. War nur Spaß. So realistisch ist auch wieder nett, ja? Aber Tuning sieht geil aus. Warte mal, wer ist das? Das ist nicht Jason, ne? Das ist nicht Jason, nee. Aber was macht der? Das ist der Chef von dem.
Aber diese ganzen Details auch im Hintergrund, richtig, richtig nice. Natürlich ist es so eine einmalige Sache, die programmiert man und die stehen für immer. Und immer, wenn du reinkommst, stehen immer die gleichen Sachen. Aber trotzdem, je mehr Details, desto lebendiger ist die Welt, das kennen wir alle. Ja, und ich kann mir vorstellen, dass es wirklich in GTA Online vielleicht so 24 Stunden dauert und mit Battle Pass 12 Stunden. Sagt nicht, nee, Rockstar Games würde das niemals machen. Bitte, Battle Pass ist der heutigen Welt gang und gäbe geworden. Ich glaube, es wird so eine Art Battle Pass auch in GTA 6 geben. Es ist nun mal so. Das darf man, also man darf auf jeden Fall nicht sagen, dass es auf gar keinen Fall so sein wird. Also wenn es nach mir ginge, würde ich das nicht wollen. Aber es ist leider nun mal das Normalste auf der Welt geworden. Ja genau, 2 Versionen gibt es jetzt schon. Checkt hier, Ultimate und die Standardversion. Jetzt schon unterscheiden sich einige wichtige Ingame-Sachen. Dass du Kajuk hast, in-game oder nicht. Weiß nicht, ob du später einen kaufen kannst. Genau, und das ist Benji, das ist das, was du sagst. Du sagst nur 20 Euro. Und genau so denkt Rockstar Games. Und jetzt denkt ihr, 50 Millionen Menschen kaufen sich GTA 6. $20. Das ist der Unterschied. Bitte lasst die Aktie explodieren. Wie sieht die Aktie aus? Wollt ihr wissen, Chat? Soll ich gucken? Ich habe 3K investiert, wo der Trailer, wo GTA 6 verschoben wurde in dem Zeitpunkt. Nee, Digga, die ist übelst gefallen. Nee, die ist gestiegen. Aber nicht übelst krass. Also mit 3K bin ich rein. Ich habe jetzt 70 Euro plus, Digga. Hat sich gelohnt, oder? Steckdose am Boden, Arbeitssicherheit wird nicht begutachtet, ja. Also ich weiß nicht, ist er Kunde? Oder ist er so chefmäßig, der Druck macht, so nach dem Motto, mach mal schneller, Jarak. Ich weiß es nicht, ob er der Chef ist oder Kunde und gerade guckt so, oh fuck, Alter, wie soll ich mir das leisten? Kann man bei euch finanzieren? Chef denkst du? Ich denke auch, dass es Chef ist. Digga! Sarahs Unisex Salon holt dir Signaturen-Styles für Jason und Lucia sowie Bartfriseure für Jason und Make-up und Nageldesign für Lucia. Nur geöffnet Kunden mit Ultimate Edition. Digga, jetzt hör mir auf, Alter. Ich dachte, die Zeiten sind vorbei. Okay, als allererstes Sarahs Unisex Salon. Den gibt es nur Ultimate Edition hat. Also wir werden Ultimate Edition sowieso haben, deswegen passt schon so. Ich dachte, die Zeiten sind vorbei, Digga. Aber gut, dann holen wir die halt wieder. Mir liegt was am Herzen schon seit Tagen. Das waren Talerhorns aus unserer Zeit, Chat, oder? Das ist es. Das ist es. Das ist es, Chat. Das ist es. Rockstar Games hat hier wieder den Talerhorn-Move ausgepackt. Bro, woher kam dieser Papagei-Move? Woher kam dieser Move, dass sie plötzlich Papageie berühmt wurden? Also diesen Salon gibt es auch nur mit der Ultimate Edition. Alles, was wir bisher gesehen haben, nur mit Ultimate Edition. Das ist schon, also brauchst mir nicht hier erzählen, wenn du meinst, das gibt's keinen Vorteil, Wenn du sagst, okay, das brauche ich nicht, verstehe ich, aber du kannst mir nicht erzählen, dass du sagst, das gibt's keinen Vorteil, Dann laberst Scheiße, weißt du, was ich meine? Also wir sehen hier die Haare, ja, sehr, sehr detailliert. Bisschen spitz die Haare so, ne? Richtig fette Haare, also nicht fettig, sondern fette Haare. Also eine Strähne ist ungefähr Millimeter lang, breit. Aber so an sich vom Detail her sieht schon fresh aus. Ja, da wird an Arsch gegrapscht, okay. Da hängt ein Zettel, ganz viele Details, typisch Rockstar Games. Hier ein buntes Tattoo wieder. Im Hintergrund eine Kasse. Da sieht man leider nicht die Preise, was so eine Frisur kosten wird. Also ausgefallener Style hat der Bre auf jeden Fall. Kurz zur Netlock-Model geworden. Da kann man sich die Nägel machen, ja. Also wir haben lockiges Bambi hier. Ich weiß nicht, haben wir noch andere weibliche Wesen hier im Chat? Wen im Chat für weibliche Wesen? Also das sind unsere 0,1%ler, würde ich mal sagen. Das sind die stabilen Damen. Ich glaube, so ruhig wie jetzt war es noch nie im Chat. Es wird keine CD geben erstmal. Genau, mein Girl schaut dich. Das ist sehr süß. Das ist sehr süß. Wir müssten was für die weibliche Quote tun. Deswegen tun wir jetzt viel mehr über Nägel reden. Chat ist Würstchenparty. Die schauen nur alle Team Gio und so, weißt du, was ich meine? Im Hintergrund sehen wir die verschiedensten Frisuren. Schau mal, was alles möglich ist. Es gibt alles mögliche, grüne Haare. Also, da kann Kanarienvogel sogar sein, ja. Da gibt es einen Film so im Hintergrund, ein Poster. Da kannst du dir eine Farbe aussuchen. Ich glaube, das wird dann eingeblendet und kannst du mit Steuerkreuz aussuchen, welche Farbe möchtest du. Danach wird dir Muster gezeigt, welches Muster möchtest du. Möchtest du es glänzen oder matt? So, checkt ihr? So, jeder, der schon mal Fingernägel machen lassen hat, der weiß, was ich meine, ja? Also mit Freundinnen zum Beispiel jetzt. Ja, wenn du dir Fingernägel machst, dann... Ja, Digga, dann ist es halt auch dein Ding, ne? Da sage ich nichts dazu. Lass dir halt Fingernägel machen, mein Gott.
Boah, das ist schön. Shih Tzu Squalo. Dieser Squalo mit pink-blauen Farbverlauf ist in Washington Beach angedockt und eignet sich perfekt, um in Gambit Bay die Angel auszuwerfen und alles Mögliche aus dem Wasser zu fischen. Dies ist auf Hochseetauglichkeit ausgelegt und mit einer bis oben hin mit Sprengstoff gefüllte Waffenkiste ausgestattet. Boah, das hat schon was, ne? Also ich denke mal, wir werden so eine Art Skins auch in GTA 6 haben, die wir wahrscheinlich in Online auch kaufen können, so Lackierungen mäßig. Ey, das wird so eine Geldmaschine werden. Digga, sagt, was ihr wollt, aber ich glaube, GTA 6... Also GTA 6 wird nicht mehr so großzügig sein wie GTA 5 Online. Ich glaube, da kannst du sehr, sehr viel Geld investieren in sehr viele Sachen. Und wo du dir ja sogar entscheiden musst, in was zahle ich jetzt rein. Also es wird sich einiges verändern. Also ich denke mal nicht, dass sie umsonst über 3 Milliarden ins Game stecken. Aber guck dir mal dieses Bild hier an, ja. Da haben wir Jason und Lucia, die schwimmen einfach hier in der Gegend rum. Da haben wir noch eine Yacht im Hintergrund. Ganz viele Gebäude. Ich glaube, das war sogar dieses Gebäude, was so bunt geleuchtet hat, ne? Aus der Vorschau. Hier auch, also was Lichteffekte angeht, bei GTA 6, da muss man sagen, das ist schon sehr stark. Guckt dir mal diese Beleuchtung an, also wirklich sehr realistisch. Auch dieses schöne Lila, was man da sieht an der Brücke. In der Nacht sieht es bestimmt richtig geil aus. Ich kenne mich mit Booten nicht aus. Ich glaube, da müsste man DH Music mal fragen, weil der ist Multi. Wie schaut es aus mit Ampeln auf dem Wasser? Ist es jetzt grüne Ampel quasi, ich kann durch oder was bedeutet das? Ich kenne mich da nicht aus. Ins Wasser kann man jetzt von hier nichts sehen. Das würde mich auch mega interessieren. Hier kann man, glaube ich, ein bisschen ins Wasser sehen. Ob man quasi eine 2D-Textur oben hat und nicht nach unten gucken kann. Versteht ihr, was ich meine? Dass man erst eintauchen muss, damit man unter Wasser sieht, oder ob es klar durchsichtig ist. Weil das würde ich mega feiern. Haben wir hier noch verschiedenste Bilder. Oh, jetzt wurde meine Frage beantwortet. Man kann unters Wasser gucken. Da ist Möwenschiss. Ja, Mann, du hast recht. Gut aufgepasst. Jetzt kann man kann ins Wasser gucken. Das heißt, wenn du so rumschwimmst und einen Wal siehst oder einen Hai, siehst du es einfach, ohne einzutauchen. Sieht schon richtig geil aus, ne? Da kommen Delfine auf dich zu. Die haben auch ihr eigenes Denken. Er bringt einfach ein bisschen Leckerli, ja, so eine E-Cola. Und da hat er natürlich eine Tauchausrüstung. Das heißt, wir haben auch eine Tauchausrüstung. Sehr geil. Dieses Game wird unglaublich, ja. Da ist Lucia auf jeden Fall auch richtig, richtig happy. Was ist das denn? Dann haben wir ein Kühlfach, da können wir unsere Gegner transportieren. Ja, und die Möwe hat einfach geschissen, Bro. Möwenschiss nennt man das. Nicht Möwenpick, sondern Möwenschiss. Boah, das Bild ist unglaublich, ne? Boah, das ist von oben die Perspektive. Lucia steuert, Jason schießt. Da ist die Vice City Polizei mit dem Logo, was wir auch schon alle gesehen haben. Die haben auch scharfe Geschosse. Und da aus einem Helikopter wird auch scharf geschossen. Der hat den Helm an, ne? Genau, ich dachte erst, das wären so stoppelnde Haare auf dem Kopf. Wasserphysik, schau mal. Helikopter tut Wellen erzeugen, dadurch, dass er fliegt, wie bei GTA 4 damals. Das hat man sich ja ausgeprägt in GTA 5 auch gewünscht, weil bei GTA 4, wenn du tief gelandet bist, hat sogar Wellen geschlagen. Bei GTA 5 war das so eine Textur noch oben drauf. Das könnte vielleicht zurückkehren wieder bei GTA 6, ja. Hier die Tauchausrüstung immer noch an der gleichen Position. Kann sein, dass es immer so eine Standardposition sein wird, wenn du hingehst. Dreieck drückst, kannst du es anziehen mäßig. PC Pre-Order gibt's keinen. PC-Version gibt es erst später. Also PC-Version wird klar bei Rockstar Games immer mit Konsolenversion getrennt. Auch die Vorbestellung leider nicht. Leider. Eigentlich hätten die auch Vorbestellung für PC machen können, aber die haben bis jetzt nicht mal bestätigt, dass es auf den PC kommt. Das ist schon eigentlich schade. Also es wird kommen, aber bestätigt haben die es noch nicht, ja. Auch hier die Lichter unter Wasser, wie die sich verhalten. Guck dir das an, die Beleuchtung. Ja, die verändert die Farbe des Wassers, genauso wie hier. Das sieht einfach aus wie Whirlpool auf einmal, ja. Sehr nice. Hier, Stock 305 Stelle in der bevorzugten Anlaufstelle für gehobene Streetwear in Stocky Yard. Verschiedene einzigartige und exklusive Looks für Jason und Lucia zusammen. Nur geöffnet für Kunden mit Ultimate Edition. Style der 80er oder was? Chat, ist es Style der 80er oder wie kann man sich das vorstellen? Also, wenn Mario Kart 90 € verlangt, hätten die locker 300 € verlangen können. Sind wir mal ehrlich. Für diese jahrelange Sache, die da gedroppt werden von denen, dieser Content, weil es wird viel länger dauern mit dem Content und viel mehr Content geben als bei GTA 5. Bei GTA 5 war sicherlich ursprünglich geplant, vielleicht, dass es
maximal 7 Jahre läuft und danach kommt GTA 6, aber GTA 5 Online lief einfach viel zu gut, deswegen haben die Sau gemolken, weißt du, was ich meine? Ja, Respekt an Rockstar Games und man muss sagen, 80 € sind sogar für das Niveau, für die Kaufrate von Rockstar Games sogar zu viel verlangt. Du musst so bedenken, die werden das innerhalb von ein paar Tagen einspielen, was sie ausgegeben haben und alles andere ist nur noch Plus machen, checkst du? Würden die das Spiel kostenlos rausbringen, würden die trotzdem, wenn GTA Online, also GTA 6 Online erscheint, nach ein paar Monaten im Plus sein. Verstehst du? Also das ist schon eine Win-Situation. Nur Win-Situation. Also Puff Mami erinnert mich ein bisschen an J-Lo. Ja, also Jennifer Lopez in diesem Stil. Ach, das soll Jason sein? Bruder, der sieht aus wie Monte in Prime, wo er noch so richtig sprayen war. Auf richtig cool. Ja, moin, Digga, meine aktiven Spritzer. Fresh. Also diesen Laden wird es nur geben, auch mit der Ultimate Edition. Das heißt, ihr werdet einige Läden nicht haben, weil ihr die Ultimate Edition nicht habt. Was sind das für verschiedene Nippel? Das sind Sprühdosen. Ach, jo. Ach, jo. Das sind Sprühdosen. Ich habe von Weitem erst gedacht, als ich die Miniaturbilder gesehen habe, dass es Schallplatten sind. So goldene Schallplattenwand mäßig. Checkst du? Ja, da haben wir Jason. Mit Pornobiken, langen Haaren. Da hat er ein bisschen die Frisur und den Style von Raoul, ne? Kann man sagen. Da sieht er echt ein bisschen wie Raoul aus. Pistole wird hier gezückt. Im Hintergrund dieses Gebäude wahrscheinlich, wo das Tuning-Treffen vom Trailer Nummer 1 war. Da haben wir hier Lucia in Retro-Look. Die Bilder sehen so KI-generiert aus. Chat, seid mal ehrlich. Als ob Rockstar Games da nicht KI generiert hat. Ja, das sieht so so mäßig ChatGPT aus. Das hier. Say sorry, be wise, ne, das sieht einfach so, Digga, ich weiß ja nicht, ja. Oh, da könnten ein paar Hinweise sein. Unlove, unlike, ja, okay, verschiedene Modes, verschiedene Viecher, was könnte das sein? Irgendwas für Weed, bekiffte Stinktier und im Hintergrund ist auch Kleidung, gut. Ja, da sehen wir auf jeden Fall den Shop, ja, da ist der Shop mit 3D-Schild. Was ist das denn? Kann man da drauf reiten oder was? Ist es sowas? Auf jeden Fall ist dieses Gebäude 100% bei der Artstraße, also Kunstwerkstraße. Da, wo auch das Tuning-Treffen vom Trailer Nummer 1 stattgefunden hat. Weil der reale Ort ist auch ähnlich. Also da sind alle Häuser bunt angemalt und gesprayt. Ich denke mal, das ist in der gleichen Gegend. Ich frage mich, was ist mit diesem Laden, wenn man nicht die Ultimate Edition hat? Sieht man den Laden trotzdem, aber der hat nicht geöffnet? Oder wie wird das dann ablaufen? Weapon Dominator Buggy 1967. Diese Mud Club Monster bietet eindrucksvolle Offroad-Handling für das Hinterland von Mount Calaga und die umliegenden Gebiete. Mount Calaga ist eigentlich oben das Ende, umliegenden Gebiete. Interessant. Stell den bequem in eine Paradiesgarage in Watson Bay ab, die über einen Waffenschrank und einen sicheren Platz zum Verstauen gestohlener Ware zum Verkauf verfügt. Boah, das Bild unglaublich, oder? Boah, einfach nur unglaublich, ja. Da sind so alte, vertrocknete Palmen zu sehen, ja. Der Dreck wieder rumfliegt, da ist Jason im Fahrzeug. Das Auto ist auch dreckig geworden. Die Reifen, ja, verhältnismäßig eigentlich clean. Das Auto ist aber dreckig, ja. Denn man sieht jeden Tropfen, jeden Dreck auf dem Fahrzeug. Die Scheibenwischer entfernen den Dreck. Man sieht verschmierte Scheiben. Sehr geil. Boah, da ist aber viel Wasser, ne? Und das Wasser bleibt auch an Stellen stehen, wo es keinen Ausweg gibt, mäßig. Checkt ihr? Auch sehr geiles Detail. Boah, der Schlamm, Bro. Red Dead Redemption 2, Valentine, aber nochmal verbessert. Hier, schöne Details. Überall hier Kratzer, ja. Wie wird das Schadensmodell in GTA 6 sein? Das ist auch sehr interessant. Und man sieht auch, wie der Regen das Auto sauber wäscht, ja. Man sieht die Tropfen, wie die runterlaufen. Boah, das wäre so interessant zu sehen, was passiert, wenn man das Auto permanent stehen lässt. Wenn immer wieder Regen drauf kommt, wird es irgendwann komplett saubermäßig von den Texturen her, von den Animationen her. Wie läuft das ab? Ich glaube, ich werde bei Rockstar Games bestellen. Aber darüber reden wir noch. Schön, einfach nur schön. Was soll man dazu sagen? Geiles Fahrzeug. Da sehen wir wieder Jason. Ja, eine Garage, Fahrzeug, der Boden, die Texturen sind unglaublich. Electric Fang Tattoos. Tokyards ikonischste Inkbar mit mehr als 50 Signaturen-Tattoos für Jason und Lucia. Alle designt vom Künstlerkollektiv Fail, nur geöffnet für Kunden mit der Ultimate Edition. Der Bre ist anscheinend echter Tätowierer, oder? Okay, dann ist es wahrscheinlich ein Ingame
Tattoo-Typ. Alter, wie Lucia da ausschaut, ne? Also ganz kurz mal zu diesem Bild. So sieht der Shop aus. Und so sehen seine Tattoos aus. Das sind wahrscheinlich so Ganzkörper-Tattoos. Checkt ihr? Man kann den ganzen Körper full tätowieren. 50 Tattoos kriegt ihr, wenn die Ultimate Edition kauft. Oh, das ist... Darauf habe ich gewartet. Das will ich sehen. Die Texturen. Erinnert ihr euch an GTA 4, wie schlimm das war, wenn da feine Texturen gezeigt wurden und man einfach diese ganzen Texturen gesehen hat, wie schlimm die aussehen? Jetzt sieht es richtig geil aus. Jetzt haben die es wirklich hinbekommen, um vor allem zu bedenken, wo ihr drauf achten müsst, es ist gegen das Licht. Das ist noch schwieriger zu machen, ja. Aber schon viel Content für 20 Euro. Das ist es ja, ne? Das ist so eine Schmerzgrenze. Ich glaube, wenn es 30 Euro mehr wäre, dann würde jeder sagen so, nee, das brauche ich nicht. Oder die meisten. Aber bei 20 Euro denkt man sich, Digga, warum nicht? Alter, scheiß drauf, ich habe viel mehr erwartet. Und nicht vergessen, es kommt eine Collectors Edition, da bin ich mir ganz sicher. Das sind nur 2 Versionen, die es auch als digital gibt. Das ist quasi nur die Standard Edition, nur erweitert. Vielleicht ist es Special Edition, aber mehr nicht. Collectors Edition wurde noch nicht präsentiert. Am Schenkel wird die gute Dame tätowiert. So sieht Lucia aus, okay. Ja, wir haben hier Apple-Logo, also iFruit. Lucia sieht aus wie Ex von, keine Ahnung, von irgendeinem Army-Rapper. Wie die eine da von Wiz Khalifa. Wie heißt die mit Glatze, die Dame? Rose, genau, Rose, Tero. Tero kennt sich aus, Digga. Der hat bestimmt OnlyFans von der. So, was haben wir da? Du kannst dir sogar sowas tätowieren. Weißt du, was ich meine, Digga? Wenn du ganz lustig bist. Ach, das ist eine Frau, die tätowiert, oder was? Es gibt wahrscheinlich Mann und Frau, ne? Nee, oder? Das ist Catalea. Catalea in GTA 6 vor GTA 6. Das ist es doch. Ja, die hat auf jeden Fall gute Geräte. Salmonellen, Vagina oder irgend sowas steht da. Auf jeden Fall geile Schuhe auch von Aris. Von Marcel Aris, ja. Oha. Oha, das ist schon sehr, sehr... Digga, Rockstar Games macht jetzt Hentai einfach Moves. Rockstar Games macht einfach Hentai-Moves. Ey, AD, aus Experimentensicht, kannst du das irgendwie aufhellen, dass wir mehr sehen? Die Liebe zum Detail. Und Bro, sei mir ehrlich, ihr Knie Missgeburt, oder? Oder was ist das für Knie, Digga? Das sind 3 Knien zusammengewachsen. Das ist wahrscheinlich Kniescheibe hier, Bruder. Bah, Junge, was ist das für Knie? Geh Knie, geh Knie reparieren. Du wurdest von irgendeinem Riptolyid gebissen, Bro. Geh zum Arzt. Verletzungsdynamik, sagst du. Ja, okay, man kann alles retten, ne? Stimmt, das ist Entzündung. Da war ein Schuss, ja, und das hat sich entzündet. Aber jetzt mal ohne Spaß, vielleicht labern wir einen Scheiß. Vielleicht ist es ein Schlangenbiss. Checkt ihr, was ich meine? Jetzt mal ohne Spaß. Vielleicht täuschen wir uns gerade. Weil das sieht schon sehr sass aus. Vielleicht wurde sie von einer Wespe oder so gebissen. Oder gestochen. Digga, ey, kann man das zeigen? Der hat das Bild aufgehellt. Wollen wir das angucken, Chat? Das ist schon crazy, Bro. Also ich versetze mich, also sei mal ehrlich, ja, wir sind schon erwachsen, dies, das. Wir wissen, wie Frauen ausschauen und so, sind wir so, ne? Aber Bro, ich versetze mich immer in die Rolle von früher, wo ich mit meinen 11 Jahren San Andreas gezockt habe, irgendwelche Damen mit Sniper abgeknallt habe, mit Minirock, damit ich auf Minirock so zoomen kann mit diesem Fernrohr. Jungs und Kids halt, so weißt was ich meine. Wer hat es nicht gemacht? Sei mal ehrlich. Hat jeder gemacht, oder? Bro, das ist ganz andere Liga. Einmal. Das ist aber ganz andere Liga bei dieser Grafik. Digga, die ganzen Kids. Jason einfach Gronk geworden. Ganz kurz, ja. Jason mutiert zu Gronk einfach. Aber diese ganz muskulöse Gronk. Ja, diesen Shop kriegt ihr dann. Digga, das machen die mit der Absicht, Bro. Sei mal ehrlich, schau mal, wie die da sitzt, Digga. Erst so Oberkörper, fast nichts an. Jetzt Minirock, Bro. Gelüftet, Digga. Ja, was spiegelt denn da in der Brille? Diese Tattoos. Also diese Tattoos feiere ich schon mehr. Ich finde, die passen mehr zu Jason. So ein bisschen wilder, weißt du? Solche Tattoos sind cooler. Aber so bunte Tattoos mit irgendwelchen Drachen aus China, Bruder, ich weiß ja nicht, ne? Da ist auch die Tabelle. Sonst, LED-Beleuchtung sieht fresh aus. Genau wie in den Leaks damals. Haben die gut hinbekommen. Was ist da zu sehen, do? Digga, ich fühle mich wie so ein Ü50-Kuna, Alter, wenn ich so Bilder sehe. Aber da muss ich immer sagen, ich denke aus der Perspektive, als ich damals in mein Kinderzimmer gezockt habe, mäßig. Checkt ihr? Digga, Gerät einfach, Bruder. Also ich meine den Spielautomat da hinten, ja? Was hat die hinten für heute?
Digga, ich würde sagen, jetzt ohne Spaß, das ist nicht Doppel-D, das ist schon B, E. Würde schon G tippen. Das ist Doppel-G, würde ich sagen. Schönes Alphabet. Double G. Alle mal GG in den Chat. Der Profi. Finnis. Der hat falsch geschrieben, da soll Finnisch stehen. Finnis? Hat er echt falsch geschrieben, Chat? Warte mal, kann es sein, dass es ein Fail-Tattoo-Studio ist, wo wirklich die Tattoos falsch sticht? Bestimmt Latein. Finnis, Latein. Ende. Ja, genau, Latein würde ich auch. Ich glaube, das ist Latein, Chat. Das habe ich ja direkt so gesagt, ne? Habt ihr mitbekommen? Also dieser Laden würde mir einen Schaden machen im Kopf, wirklich, ne? Wie der ausschaut, Bro. Schwarz-Weiß, Digga, alles so gleich. Oh, nee. Weiter. So, One-Eyed Willies. Dieser Tuningswerkstatt in Lake Leonida ist auf Offroad-Modifikationen und handgemalte Autokunst spezialisiert, nur geöffnet für Kunden mit Ultimate Edition. Boah, werden wir so eine Art VIP-Karte mit uns tragen durch Leonida? Checkt ihr? So, wir sind Ultimate Edition Spieler. Ich kann mir sogar vorstellen, dass sie das ein bisschen übertreiben und du online man sieht, wer Ultimate Edition Spieler ist, weil man irgendeine Krawatte bekommt oder so. Ein geiler Wagen, ne? Also es geht nur um Tuning, ne? Hab ich richtig verstanden. Hier, das könnte einfach perfekte Werbung für Monster Energy sein, oder? Machen wir mal Chatty an. Also 20 Euro hin oder her, ja? Aber es geht langsam, also ich habe die Meinung, dass es in die Richtung geht. Das ist, Digga, das tut mir ein bisschen leid, das zu sagen, Chat, aber ich glaube, GTA 6 wird ein bisschen pay to win. Unleash the Beast. Monster Energy, unleash the Beast. Monster Energy, drink the shit. Das ist es, oder? Also Monster Energy, wenn ihr Kooperation wollt, einfach melden, ja? Ich habe gerade kleine Pause auf YouTube, ja. In 3 Monaten können wir es hochladen. Ja, dann haben wir hier das Fahrzeug. Oh, man kann so abschleppen, ne? Man kann nicht nur Lucia oder Kachis auf der Bordsteinschwalbe abschleppen, sondern natürlich auch das Fahrzeug, wenn es mal kaputt geht, ja. Da wünschte ich mir, das hätte ich bei meinem Ford Simex AMG. Dann hätte man das auch mal tätigen können, ja. Von Canis ist das okay, die Marke. Ich finde die Reifen auch sehr, sehr geile, ausgeprägte Profile. Auch hier, ne? Raytracing vom Feinsten. Boah, jetzt, das gefällt mir jetzt wirklich. Ich liebe solche Details. Ihr werdet euch wahrscheinlich denken, was ist das für ein Vogel? Dann eine 6 in den Chat oder eine 7 in den Chat, wenn ihr der gleichen Meinung seid wie ich. Weil ich finde sowas geil und ich erkläre euch genau, was ich meine. Und zwar sowas. Wenn dieser Dude gerade so sitzt, finde ich das übelst geil, weil ich weiß, wie flüssig das Spiel von den Animationen, von den Bewegungen sein wird. Er sitzt nicht einfach nur da und macht den hier verkrampft, sondern er ist einfach gechillt. Das zeigt einfach, dass sein Körper richtig schön gelenkig sein wird, wie bei normalen Menschen. Flexibel. Er kann sich mal so setzen, er kann sich mal so drehen, versteht ihr? Das finde ich geil. Und außerdem dieser Gött. Boah, Junge, geile Gött. Vor allem, schau mal, wie viel... Digga, könnte das Jason sein in Fett? Da Office. Ja, da. Trust. Okay, hier und da. Hier Texturen, ja, sehr nice. An sich verschiedene Symbolik, ja. Dann haben wir hier Good Time Kleidung, eine Mini-Kollektion aus Bekleidung und Accessoires, inspiriert von Maka, der Alligator, bekannt aus der erfolgreichen TV-Show aus dem Good Time State. Weiß man, ob YouTuber oder Streamer Early Access bekommen? Ich weiß es nicht, Bro. Es kann schon sein. Aber ich denke mal, meine Vermutung, dass wenn welche Early Access bekommen, dann sind es so welche, ja, so wie Slack zum Beispiel oder Heideltraut, wo schon seit über 10 Jahren da richtig aktiv in der GTA-Szene sind, ja. Quasi GTA, also die wo so eher so ein bisschen ernsteren Content machen. Sogar wenn die sagen würden, ey Oleg, du kriegst es auch. Ich möchte es, also ich würde es annehmen, so ist nicht, weil ich muss es ja nutzen, wenn es so ist, wie es ist. Aber wenn es so die Wahl gäbe, dass man abstimmen könnte, ich würde lieber wollen, dass wir alle gleichzeitig zocken können. Weil ich möchte einfach, Bro, ich habe mir das Ganze anders im Kopf ausgemalt. Ich möchte nicht, dass es erscheint und erst ich zocke und ihr schaut mir zu und ich so ha. Weißt du, Bro, das ist unfair. Ich mag nicht unfaire Sachen. Vice City, ja, das ist so, was soll man sagen, Retro-Style, Vice City-Style halt, ne? Ich denke mal, da werden auch vielleicht Anspielungen auf alte Vice City sein. Ah, Digga, das sieht schon so aus, was mir nicht gefällt, Bro. Ich will das gar nicht angucken, Alter. Ich bin zu alt für so einen Scheiß mit pinken Handschuhen, Digga. Ich fick dich doch, du Hund. Bro, da werde ich echt sauer, du. Tut mir leid für die Ausdrucksweise, ja? Ne, da hat Synapse durchgebrannt bei mir gerade, du.
Mit pinken Handschuhen steht er mir und macht auf Gangster, Digga. Was ist das für ein Scheiß, Alter? Wir kommen gleich dazu. Erstmal dieses Bild hier analysieren, okay? So, wir haben im Hintergrund Vice City Krokodile, bisschen wie Paper Woods-Style. Kachbar auf Palme. Und die Kachbar auf Palme. Und die Kachbar auf Palme. Nicht Plastik aus Palmen oder Palmen aus Plastik, sondern die Kachbar an Palmen. Ja, Pepper Woods Krokodil ist hier. Kroko Woods. Da ist Kroko Woods, Digga. Kroko Woods und keine Ahnung, was es ist. Digga, Knetenkopf, Mann. Mit Hut. Was ist das? Was soll das darstellen? Ich erkenne es nicht. Jetzt ohne Spaß. Ah, ich weiß, was es ist. Das ist der hier. Ich hab's entdeckt, Digga. Alle mal einen in den Chat. Große einen in den Chat. Adlerauge. Könnte Song von Tanzverbot sein, oder? Das ist a Schwabbelatscher. Schwabberdag. Okay, wir sehen auch hier einen mit Boot fahren. Könnte das Michael sein aus GTA 5? Nein, Spaß. Alles gut. Entspannt euch. Zoom Lucias T-Shirt. Ja. Digga, das ist wirklich der. Der sieht echt so aus. Okay, Kachbar auf Palme. Auto. Digga, das ist so Kopfgeficke. Ich komme nicht aus diesem Universum klar. Ihr müsst vorstellen, das sind Ingame-Charaktere. Und sie trägt diese Schrift, Bro. Sie trägt diese Schriftart in-game. Bro, ich komme auf dieses Leben nicht klar. Ich komme auf diese Paralleluniversum-Welt nicht klar. Die trägt einfach T-Shirt mit derselben Schriftart wie das hier auf der Hülle. Warte mal. Greetings from Vice City, Leonida, okay. Digga, da hat der Rockstar Games wieder mal von mir inspirieren lassen, ja. Ja, von Alligator. Ja, alles gut, Rockstar Games. Wir sind auf derselben Frequenz. Alles gut, Rockstar Games. Ja, die Alpha Edition von Alligator. Warte mal, dieser Alligator wird bestimmt irgendwelches deeperen Aspekt haben, ne? Digga, wenn ich das schon sehe, Bro. PTT Youngins, Lager für illegale Waren, Überfall und Plünderer, das Gelände einer der lautesten und umstriebigsten Gangs in Sauerzeit Vice City und komme mit heiler Haut davon, um einige ganz besondere Gegenstände und einzigartige Schmuggelware abzustauben. Ein Lager bekommen wir auch noch. Digga, ist nicht Jason, oder? Bro, ich weiß nicht, was mit... Digga, das sind aber echt Youngsters. Also in den USA sind die wirklich der Shit, ne? Das sind die Gangster von heute. Könnt ihr euch das geben, Chat? Bro, stell dir vor, damals Ära, wo noch Tupac und so... Zu diesem 90er-Style, ne? Wo die OGs noch rumgelaufen sind auf Straße. Die würden so rumlaufen, Bro. Die würden direkt in den Arsch bumsen, oder sei ehrlich. Das waren damals Knast-Bitches, weißt du, was ich meine? Auf dem Shirt wieder eine Telefonnummer direkt wieder anrufen. Der sieht aus wie dieser... Ne, Soulja Boy, stimmt, Soulja Boy sieht auch ein bisschen so aus. Diese Waffe, die ist von Ares. Das ist echte Wasserpistole, Chat. Migos. Swally! VIP für heutigen Tag. Manu VIP heutiger Tag. Schau. Der sieht echt wie Swally aus. Lil Wayne, ja. Soulja Boy, ja. Der sieht aus wie Extensions. Oder der andere da, der auch an Drogen gestorben ist. Juicy Vault. Juicy, saftige Welt oder Saftwelt, genau. Ey, schau mal. In den Chat. In den Chat. Hallo, den haben wir doch aus Trailer Nummer 1. Das ist dieselbe Kette. Ja, aber das ist er schon. Ich denke schon, dass es ist. Ja, da haben wir hier Kitty Cat. Warum sind die immer so angry? Und den anderen Dude sehen wir vielleicht auch, ne? Da filmt er, da haben die, ich glaube, da hat Rockstar... Ey, Chat, Skala von 1 bis 10 des Rockstar Games, das entfernt hat, weil es vielleicht nicht richtig geil ausgeschaut hat. Bruder, der filmt einfach weiße DIN A4-Blatt, oder was will er mir erzählen, du? Von was macht der Foto vom weißen? Guckt er sich gerade DIN A4-Blatt an, leeres oder was? Ich glaube, das war mit Absicht, weil die fanden das noch nicht richtig geil, was man da zu sehen hatte. Aber schau mal hier, dieser Effekt ist unglaublich schön. So Texturen haben wir damals auch bei der Website gesehen, ja? Bro, immer wenn ich diese Kisten sehe, wer kommt aus Metal Gear 1 Ära noch? Wer hat Metal Gear 1 von euch gezockt? Wo sind die OGs? Digga, ihr wisst ganz genau, was diese Kartons immer zu bedeuten hatten. Und dann noch diese Kamera, Bro. Oh, Fußspuren. Das war geil, Digga. Oh, Fußspuren. Schatten ist komisch. Welcher Schatten? Der hier? Ne, der sieht gut aus. Oha, Digga, wo bin ich jetzt gelandet? Der von der Kamera? Ja. Das ist aber LOD, ne? Level of Detail.
Von Weitem siehst du die Pixel nicht. Du siehst sie nur, wenn du ranzoomst. Aber im echten Spiel zoomst du ja nicht ran, sondern du läufst dahin. Und wenn du dahin läufst, verfeinert sich die Textur. Checkst du? Hier zum Beispiel ist alles detailliert. Siehst du? Sogar seine Textur sieht man. Weil das ist das, was du siehst. Oder vor allem eher, je näher ein Gegenstand an dir ist, desto höher ist Level of Detail. Je weiter du dich entfernst und dann ranzoomst, das ist der Unterschied, desto verpixelter wird das Ganze. Auf die Entfernung ist es aber sauber. Verstehst du? Och nee, Alter. Habe ich schon wieder Adlerauge. Ey, hör doch auf, Mann. Was ist mit meinem Adlerauge heute? Ich will ja nicht flexen. Das ist doch der hier, oder? Könnte das der sein? Wenn ja, wenn ihr denkt, ja, dann einen Chat Großes. Könnte das der hier sein? Warte mal, Tattoo am linken Arm sieht man leider nicht, aber der hat auch die ganzen Hautprobleme. Achseln sind auch behaart, okay. Denkt, ja. Unterarme sind tätowiert. Da hat er ein Tattoo mit so Schlange oder so. Ey, das ist schon schwer zu sagen. Aber es könnte schon der Dude sein. Hat dieselbe Kette. Kette sehe ich gerade nicht, ehrlich gesagt. Ich sehe keine Kette an ihm. Ja, der Dude, ich glaube schon, dass es der ist. Das ist so ein Bahnhofspenner, den man trifft. Und der voll süß ist und du dir denkst, Bruder, wieso bist du, wie konntest du Bahnhofspenner werden? Weißt du, was ich meine? Im echten Leben. Bro, habe ich euch schon erzählt, dass ich öfters mal, wenn ich mal in die Stadt gammeln gegangen bin und Disco gegangen bin mit Bres, dass ich oft, wenn ich auf Kumpels gewartet habe, einfach am Hauptbahnhof gechillt habe, genau mit solchen, die durch Zahnlücke mich immer angespuckt haben beim Reden, weil die halb besoffen waren. Das war schon süß. Ich habe immer mit denen gechillt und über ihre Probleme gehört und immer so getan, ob würde ich nicht checken, dass sie mich nur ausnutzen. Weil die immer Kippe haben wollten oder von mir irgendwelche so ein Schluck Alkohol oder so, weißt du, was ich meine? Armkette. Ja, rechte Hand. Doch, Digga, du hast recht. Ja, Mann, du hast recht. Die ist zwar Gold, glaube ich, aber kann ja auch verändert worden sein. Und was bekommen wir da jetzt in GTA 6, wenn wir Ultimate Edition kaufen? Klassiker-Autosammlungen spüren im Auftrag des extremistischen Sammlers und Schraubers VM eine Reihe verlassener Klassiker und restaurierungsbedürftiger Projektfahrzeuge auf und verlief ihn wieder zu ihrem früheren Glanz. Ach, der kann Oldtimer stylen. Und das kann man auch nur bei der Ultimate Edition haben. Das ist er schon, ja, das ist er, glaube ich, auch. Also der macht es, okay. Das ist, glaube ich, auch der Redneck aus den Leaks, wo an den Ding steht, an dem Pool. Wir sehen hier ein Talahorn. Ja, so Werkzeugschrank. Digga, einfach Auto gefühlt aus Cars, ja. Boah, wie schön diese ganzen Details sind. Ey, ich finde das so... Ich weiß nicht, Rockstar Games kriegt das irgendwie hin, dass man diese Sonne spürt. Ich weiß nicht, wie die das machen, aber die kriegen das hin, dass man diese Sonne spürt. Alle nach Miami, das ist es, Bro. Hier auch, boah, unglaublich, die Details, der Speichel, ne. Boah, das ist schön. Hier die Details. Hat man natürlich Bock, direkt mit dem Auto zu fahren, ja. Sehr, sehr schön. Schau mal, der Glanz hier. Boah, wie das hier so schönen Effekt gibt, ja. Schön poliert. Serious. Hier die Federung, der Boden, Auspuff läuft. Die Texturen, der Dreck, ne. Schau mal, die Reifenspuren im Dreck sieht man auch. Was kommt jetzt? Fertig, ne. Das sind alle Vorteile, Chat. Doch, Jason ist hier ein bisschen dickerchen, ja. Bisschen dicker als sonst, sage ich mal, ne? Der ist nicht dick, sondern ein bisschen dicker als sonst. Die Scheibe auch richtig geil, ja. Unglaublich, ja. Da sehen wir eigentlich alles, was wir davor auch gesehen haben. Hier ist es nicht mehr so krass detailliert. Also da merkt man einfach, wenn man nah an Gegenstände rangeht, wird die Auflösung krasser. Genau wie Schatten und alles, was dazugehört. Je weiter sich was entfernt, desto weniger ist der Fokus drauf. Und da ist im Hintergrund alles verschwommen. Ich denke mal, da wurde ein kleiner Verschwommungseffekt draufgepackt. Ich denke nicht, dass es so ein... Das war die Ultimate Edition. Jetzt gehen wir Vintage Vice City Pack. Krasse Grafik. Also bei Nacht sieht Vice City nochmal ganz anders aus, ne? Schau mal, wie die ausschauen, ja. Boah, diese ganzen Details. Am Boden. Das Wasser hier am Auto. Fahren einfach durch die Gegend hier, ne? Wapitstania 1955. Cruise in dieser klassischen Limousine den Shore Drive entlang und stell dir in deiner persönlichen Garage am Shore Kraut ab, die nur einen Steinwurf vom glitzernden Sandstrand von Ocean Beach entfernt ist. Sie verfügt über einen Waffenschrank und einen sicheren Platz zum Verstauen gestohlener Waren zum Verkauf. Du kannst dort Schmuggelware verstecken in dem Fahrzeug. Boah. Alter, ist das geil. Der sieht so hübsch aus.
Rage Racing ist auf jeden Fall am Start. Hier sogar ein bisschen zu detailliert, würde ich sogar behaupten, ne? Die Palme, Bruder, man könnte denken, da ist eine Folie drauf. Das ist so ein Schlangenoptik-Dings, Lenkrad oder was? Boah, bei Nacht sieht das unglaublich aus. Die Farben, also ich weiß nicht, wie die das hinbekommen haben, aber die Farben sind ultra, also das haben die ultra geil hinbekommen, ich weiß nicht. Also da wird 80er-Vibes wahrscheinlich auch geben in Malibu, vermute ich. Ja, wo man auch ein bisschen tanzen kann. Aber diese, ich weiß nicht, diese Kontraste haben die richtig geil hinbekommen. Die beiden passen schon gut zusammen, ne, Chat? Am Anfang hat man echt gedacht, die sind komisch. Outfits und Frisuren, Kleidung und Style, dich zum Jahrzehnt der Kadenz entsprechend mit Jason müheloser, schicken, pastellfarbenen Vintage-Leinanzug kombiniert mit einem angesagten Haarschnitt. Zeig allen, dass die Welt dir gehört mit Lucias rotem Mini-Kleid samt Lockenfrisur. Okay, das ist crazy Detailgrad. Wird es solche Detailgrad in-game auch überall so sein, wenn man so an die Person rangeht? Weil das ist schon sehr heftig. Wir können ja mal ganz kurz in 4K das Bild hier anschauen. Schau mal diesen Detailgrad an. Oh, hier glänzt es, ne? Boah, das ist schon krank. Die Haare. Lippen. Lippen sind sogar aufgespritzt, Chat. Man kann sogar Lippen aufspritzen. Seht ihr das? Das erkennt man an dieser Form hier. Das ist so nach vorne gewölbt. Da Jason und Lucia. Boah, einfach Tommy Vergetti. Tommy Vergetti Hemd. Guck dir das an. Einfach, Digga, das ist so ein Easter Egg. Die Haare, schau mal, wie behaart. Der ist Löwe, der ist Bär, der ist alles, Bruder. Ich check das nicht. Ich checke das nicht, wie die das geschafft haben, was viele gar nicht schaffen, eine geile Nachtatmosphäre hinzubekommen. Bro, das sieht alles so echt aus, das Glas und alles, ja. Sind da Haare im Glas? Ja, ne? Bro, das sind Haare im Glas. Die Nägel sind gemacht, ja. Da hat man sich bestimmt Motiv selber ausgesucht. Da ist Jason. Das sieht irgendwie vom Bild zu Bild anders aus. Manchmal sieht er jünger aus, manchmal älter. Bro, wenn wir echt Zeitsprünge auch noch bekommen, das findet ihr jetzt nicht so lecker. Finde ich nicht so lecker, muss ich ehrlich sagen. Sieht trotzdem sehr nice aus. Entdecke den Oberboss, in der verziere die meisten Waffen mit einem tropischen Muster, das von Tommy Vercettis ikonisches Hemd als mit Palmenmuster inspiriert ist. Ja, Mann, das seht ihr, da haben wir da schon mal guten Riecher gehabt. Palmenmuster inspiriertes Hemd. Digga, ich check das nicht, wie die das jetzt mit dem Universum klar machen. Es ist sein berühmtes Hemd, das kennen wir als Spieler. Warum hat aber Jason so eine Waffe in seinem Hemd? That's not so deep in-game, checkt ihr? Für uns ist er natürlich eine Legende und sein Hemd auch. Aber in-game müsst ihr so vorstellen, ist es ja ein normaler Dude mit einem Hemd, das auch mal wechselt. Checkt ihr, diese Parallelen sind ein bisschen crazy. Das geht schon weit über 2D, 3D-Universum. Das ist schon so Real Life und Game. Also wer GTA 6 Real Life und würden so Vice City feiern? Das ist schon so ein bisschen komisch. Ich glaube, das ist so einmaliger Pack, ne? Nostalgie-Pack, denke ich auch, ja. Auch das Fahrzeug, ne? Kennen wir alle. Boah, schau mal, wie hübsch dieses Bild. Auch das ist richtig krass. Ja, Chat, das ist im Großen und Ganzen GTA 6, ja. Ich glaube nicht, dass es die Special Ultimate Edition, ich weiß nicht, wie die das handhaben werden diesmal. Wir wissen ja, dass es früher die Standard Edition gab, es gab die Special Edition und die Collectors Edition. Special Edition war quasi wie hier Ultimate Edition und Collectors Edition war mit Gegenständen. Also wir hatten ganz viele echte Gegenstände, die wir dazu bekommen haben, die an gewisse Spiele erinnern. Egal ob GTA 3, GTA 4, GTA 5, Vice City oder San Andreas. Ich denke mal, Collectors Edition sollte noch kommen, aber ich kann es nicht versprechen. Ich weiß nicht, vielleicht werden das auch nur die 2 einzigen Versionen sein. Ich weiß es nicht. Also schwer zu sagen, weil Rockstar Games hat nur die 2 angekündigt. Also bei der Vorbestellung gibt es diesen 80er-Look-Vibe zurück. Mit der Ultimate Edition habt ihr einige Gebäude, die es gar nicht mal bei der normalen Edition geben wird. Das müsst ihr jetzt wissen, was ihr kauft. Ob es die Collectors Edition irgendwann kommt, werden wir sehen, ja. PS5 versetzt euch... Oha, Digga, größte Unfall. Warte mal. Seit Grand Theft Auto im Jahr 97 zum ersten Mal auf der PlayStation erschienen ist, hat die Reihe Generationen von Spielern geprägt. Wir wissen, dass die Spieler sich riesig auf auf GTA 6 freuen, das euch in den Staaten Leonida führt. Die Heimat der neongetränkten Straßen von Vice City und weit drüber hinaus.
in der bisher größten und weitreichendsten Evolution der gesamten Serie. Dank der engen Partnerschaft zwischen Sony Interactive Entertainment und Rockstar Games wird sich Grand Theft Auto 6 auf PS5 am besten spielen, da es die immersiven Funktionen von PS5 nutzt, um zum Verkauf statt am 19. November ein tiefgründiges und packendes Einzelspielererlebnis abzuliefern. Einzelspielerlebnis, also nichts mit Koop-Modus. PS5 versetzt euch mitten in das Zentrum der Spielwelt, in dem der DualSense Virus Controller auf euren Aktionen reagiert und die visuellen Eindrücke, Geräusche und Empfindungen der Geschichte von Jason und Lucia direkt in eure Handfläche bringt. Krass, wir können spüren mit dem Controller, wie es Jason und Lucia geht. Wir können Atmosphäre hören, wir können wahrscheinlich WhatsApp-Nachrichten anhören über den Controller. Wir können wahrscheinlich Handy scrollen auf dem Controller. Krass. Das haptische Feedback des Controllers bietet reaktionsschnelle Vibrationen, während seine adaptiven Trigger für einen dynamischen Widerstand sorgen. Krass, wir werden bei Schießen den Widerstand spüren, wie Trigger. Der integrierte Lautsprecher des Controllers fügt wichtigsten Momente und Aktionen einer weiteren Dimension hinzu, wobei die Soundeffekte aus dem Controller durch haptische Feedback noch verstärkt werden. Mit Testpad 3D Audiotech könnt ihr euch die einzigartigen Klangschaften von Leonida enthüllen. Von den Straßen von Vice City hin bis zum den Momenten, die sich im ganzen Staat entfalten, verbessert diese hochpräzise Audiopositionierung eure Wahrnehmung und hilft dabei, diese Welt auf unvergessliche Weise um euch herum zum Leben zu erwecken. Grand Theft Auto 6 nutzt zudem die ultraschnelle SSD der PS5, sodass ihr die weitläufige Welt von Leonida mit nahezu blitzschnellen Ladezeiten erleben könnt. Schaut euch die offiziellen Enthüllungen des Covers von GTA 6 an. Alter, also haben wir alles richtig gemacht, dass wir die PlayStation 5 Pro haben. Jetzt kann ich an der Stelle sagen, es wird vielleicht sogar eine Pro Edition geben. Oder es kann nur Vorteile mit der Pro geben. Und ich habe die Pro. Wird GTA 6 Multiplayer Aspekt haben? Nein, wird es nicht. Da ist es bestätigt von Sony direkt. Leider kein Co-op oder ähnliches. Beinhaltet Grand Theft Auto 6 einen Multiplayer-Modus oder Features? Grand Theft Auto 6 ist ein Einzelspielerlebnis, als Einzelspielerlebnis gedacht. Somit ist es bestätigt, falls ihr irgendwelche Gerüchte hört, Bullshit, das wurde jetzt so gesagt, dass es nicht so ist, ja. Da stehen die Preise, Chat. $99, das ist die Ultimate Edition und die normale Edition kostet 80. Da sind die Preise, ja, bei Take-Two offiziell auf der Website. So, somit ist alles geklärt. Wie gesagt, diese Version von mir wird es auf jeden Fall geben an einen Sub von uns. Nein, also nichts Schlimmes los, aber also ist jetzt nicht katastrophal irgendwas, aber ich muss halt kurz noch was erledigen. Die Preise sind 1:1, werden die in Euro übernommen, ja. Also 100 Euro und 80 Euro, genau. Trust. Trust.